السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der heutigen Zeit wird in der Jamaat bezüglich der Prophezeiung von Muslim Maud Zusammenkünfte organisiert und veranstaltet, nämlich in der Allah dem verheißenen Messias sallallahu Islam einen verheißenen Sohn vorhergesagt hat und er offenbarte ihm, dass er ihm besondere Eigenschaften geben wird und dass er ein großartiger Diener des Glaubens sein wird. Diese Prophezeiung ist von 20. Februar 1886 und spiegelt die göttliche Hilfe, die dem verheißenen Messias sallallahu Islam immer zuteil wurde, und es ist ein großes Zeichen davon. Demnach ist im Jahre 1889 eben jener Sohn zur Welt gekommen, welcher Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad genannt wurde und nach dem Ableben des ersten Kalifen das Gewand des Khilafat aufgesetzt bekam von Allah. Ich werde einige Ereignisse, die das belegen, dass der verheißene Sohn, also Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib, der verheißene Sohn war. Allerdings werde ich erstmal einige Zitate des verheißenen Messias sallallahu Islam vorlegen, die über diese Offenbarung handeln. Er sagte, das ist keine Prophezeiung, die um die Geburt eines Sohnes handelt, sondern es geht um eine Person, die eine spirituelle Revolution bewirken wird, und dadurch hat der verheißene Messias sallallahu Islam den Einwändern und den Feinden geantwortet. Er sagt, man sollte an dieser Stelle mit offenen Augen blicken, dass das nicht nur eine Prophezeiung ist, sondern ein großartiges göttliches Zeichen
welches der erhabene Gott dem heiligen Propheten, dem Erbarmer, für seine Wahrhaftigkeit, für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten offenbart hat. In der Tat ist dieses Zeichen viel größer als das Wiederbeleben eines Toten, denn das Wiederbeleben eines Toten bedeutet allein, dass man zu Gott betet und die Seele wieder zurück erbittet, so wie das über einige Propheten in der Bibel gesagt wird und viele Gegner, die es immer wieder vorbringen. Aber obwohl es in diesen ganzen Argumentationen erwiesen ist, dass ein solcher Toter, der auf diese Weise, wie es in der Bibel beschrieben wird, wiederbelebt wurde, nur einige Minuten länger gelebt hat, und das hat weder ihm selbst noch der Welt einen Nutzen gebracht, dass er einige Minuten wiederbelebt wurde, und auch nicht dazu geführt, dass seine Angehörigen eine wahrhaftige Freude empfunden haben. Aber das Zurückkommen der Seele in den Körper oder nicht waren eigentlich gleich und hatten keinen Mehrwert. Was bringt es, dass ein gewöhnlicher Mensch, der für eine kurze Weile wiederbelebt wird, was hat das für einen Nutzen für die Menschheit, falls es so stimmen sollte, wie es über die früheren Propheten beschrieben wird? Aber an dieser Stelle ist es durch die Gnade Allahs nicht so. Durch den Segen des heiligen Propheten Muhammad sallam hat Allah, der Erhabene, die Gebete des Demütigen, also Hazur spricht, der Verheißene Islam spricht über sich, erhöht, und die Segnungen, die damit verbunden sind, werden sich über die gesamte Welt ausbreiten, und wenn man tiefgründig darüber nachsinnt, kommt man zu dem Ergebnis, dass dieses Zeichen um ein 100-faches größer ist als das Wiederbeleben eines Toten. Auch hier wurde durch das Gebet eine Seele erfleht von Allah. Es war das Gebet, welches diese Seele bei Allah erfleht hat. Diejenigen, die sich aber von dem wahren Weg abgekehrt haben, anstatt dass sie sich darüber freuen, dass dieses Zeichen in Erfüllung gegangen ist und eine Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten darstellt, sind sie betrübt darüber. Also, das waren die inbrünstigen Gebete des verheißenen Messias, Islam, wodurch er von Allah die Nachricht erhielt, dass es ein sehr intelligenter und ein an Eigenschaften reicher sein wird. Es werden Völker Segnungen erhalten durch ihn. Er wird sehr tiefe Erkenntnis und Wissen über den heiligen Koran erhalten, und der Rang des heiligen Koran wird durch ihn offenbart werden, und zu seiner Lebenszeit werden auf der Welt sehr große Katastrophen kommen. Er wird Anerkennung bis ans Ende der Welt erhalten, und wir sehen, dass große Katastrophen auch in Form von 2 Weltkriegen
zu seinen Lebzeiten gekommen sind, aber auch als in Form von Naturkatastrophen. Darüber hinaus, das was den Teil betrifft, dass er Anerkennung und Würde und Berühmtheit in allen Teilen dieser Welt erhalten wird, so wissen wir, dass er in seinem Leben durch die Verbreitung der Botschaft in allen Ländereien dieser Welt große und hohe Anerkennung erlangt hat. Und wir sehen, dass seine Arbeit nach wie vor Früchte trägt. Jetzt werde ich über sein Leben einige Sachen berichten. Was seine Bildung anbelangt, so wurde er, nachdem er den Heiligen Koran rezitiert hatte, in der Schule angemeldet, aber im Grunde genommen war es so, dass er die elementare Bildung in einigen Fächern auch nur zu Hause von seinen Lehrern erhalten hat. Die Lehrer, die bestimmt wurden für ihn, um ihn zu Hause zu unterrichten, waren Nabil Mansur Muhammad Sahib, der ihn Urdu beigebracht hat. Danach hat Maulvi Sher Ali Sahib ihm Englisch gelehrt. Aber diese ganze Bildung in was für einer Atmosphäre fand diese Bildung statt? Darüber hat der 4. Kalif geschrieben und sagt, das ist auch etwas sehr, sehr Interessantes und man sollte auch diesbezüglich lesen. Also Muslim Maud schreibt selber, dass der größte Gefallen hinsichtlich meiner Bildung hat mir der 1. Kalif gemacht. Das heißt, er hat neben seinen eigenen Studien mich immer zu sich gerufen und weil ich nicht gut sehen konnte, hat der 1. Kalif zu mir gesagt, als ich klein war, dass ich mich hinsetzen soll und zuhören soll und er würde die Inhalte vorlesen und er soll sich damit begnügen, dies zuzuhören. Hazrat Muslim Maud sagt, ich hatte eine Augenkrankheit und parallel zu meiner Bildung hat der verheißene Messias Islam sehr intensiv für mich gebetet und viele Tage gefastet. Die genaue Anzahl weiß ich nicht. Ich denke, das waren zwischen 3 und 7 Fastentage. Und als ich krank wurde und irgendwann konnte ich nach einer sehr starken Krankheitsphase, als ich meine Augen nicht öffnen konnte, durch die Gebete des verheißenen Messias Islam wieder meine Augen öffnen. Allerdings, als ich wieder zu mir kam und Augen öffnete, sagte ich meinem Vater, also dem verheißenen Messias Islam, ich kann keine Bücher lesen, aber ich kann jemanden, der in der Nähe ist, kann ich ihn erkennen. Allerdings kann ich auch keine Menschen erkennen, die etwas weiter weg sind. Nur mein rechtes Auge arbeitet einigermaßen richtig, aber auch damit sehe ich nicht hundertprozentig. Der verheißene Messias Islam sagte den Lehrern, dass sie ihm nur so viel unterrichten sollen, wie er es ertragen kann, denn seine Krankheit und sein gesundheitlicher Zustand lässt nicht viel zu. Der verheißene Messias Islam sagte immer wieder, dass
des Muslim Maud den heiligen Koran und seine Übersetzung und Bukhari und die Übersetzung davon vom ersten Kalifen lernen soll und dann sich noch medizinisches Wissen aneignen soll, denn das sei die Kunst dieser Familie gewesen. Also Muslim sagt weiterhin, dass er sehr schlechte Sicht hatte, Sehkraft hatte und deshalb die Tafel nicht richtig entziffern konnte. Deshalb hat er es auch nicht gemocht, in der Klasse zu sitzen, und solange es sein Wille war, blieb er in der Klasse, und wenn er das nicht mehr ertragen konnte, ist er weggegangen. Ein Lehrer von ihm beschwerte sich beim verheißenen Messias Islam, dass Hazrat Muslim Maud, also sein Sohn, willkürlich die Klassen besuche und dann wieder gehen würde. Hazrat Muslim Maud sagt, als er diese Beschwerde dem verheißenen Messias gegenüber äußerte, versteckte ich mich, denn ich hatte Angst, dass ich gerügt werde. Aber er konnte den verheißenen Messias erwidern hören, dass er zu dem Lehrer sagte, es ist sehr erfreulich zu wissen, dass sie sich Sorgen machen um ihn, denn das ist ihre Verantwortung. Aber es ist umso erfreulicher für mich, dass er überhaupt einige Tage zur Schule geht, die Schule besucht, denn sein Zustand erlaubt eigentlich auch dies nicht. Und außerdem wollen wir ja auch nicht ihm einen Kiosk eröffnen oder aus ihm einen Einzelhändler machen, dass er gut rechnen können müsste. Welche Sahaba des heiligen Propheten haben denn von ihm überhaupt rechnen gelernt? Er soll religiöses Wissen erlangen, und wenn er dahin geht ab und an, dann ist es ausreichend. Als ich dies hörte, sagt Muslim Maud anhu, ist er noch weniger zur Schule gegangen, und seine verschiedenen Krankheiten, unter denen er litt, steigerten sich. Er hatte Wucherungen im Hals, auch Mandeln waren chronisch entzündet, Leberkrankheiten, fiebriger Zustand, der Fieber, welcher ihn 6 Monate lang plagte. Und deshalb, summa summarum, sagte der verheißene Messias Islam, und jeder kann nachvollziehen, wie sehr ich befähigt war, Bildung zu erlangen und überhaupt die Schule zu besuchen. Einmal hat ein ehrwürdiger Verwandter vom zweiten Kalifen, also ein Onkel von ihm, ihn in Urdu überprüft und ihm gesagt, dass er einen Brief schreiben sollte, welchen er kaum wegen der schlechten Schrift entziffern konnte. Meine viele Kinder, sagt Muslim Maud später, viele Kinder von mir schreiben bessere Briefe und haben eine schönere Schrift. Und wenn es wurde gesagt, dass also eine seiner Tochter hatte auch eine etwas schlechtere Schrift, und er sagte zu ihr, wenn sie selbst ihre Schrift entziffern könnte, würde sie 1 Rupie als Belohnung und Preis bekommen. Er meint, dass dies auch der Zustand mit seiner eigenen Schrift war.
Einmal kam ein Gefährter mit einer Beschwerde zum verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam, und der zweite Kalif sagt, dass Mir Sahib kam zum verheißten Messias, und der zweite Kalif sagt, dass ich sehr ängstlich war, was er nun über mich berichten würde. Und Mir Sahib, also der Onkel vom zweiten Kalifen, beschwerte sich beim verheißten Messias, dass er eine sehr, sehr schlechte Schrift hat, und er möge sich das doch selber auch anschauen, denn der verheißene Messias al-Islam würde sich überhaupt nicht um die Bildung von seinem Sohn Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad kümmern, und das Alter, in dem er Bildung erlangen kann, schwindet dahin. Als der verheißene Messias al-Islam diesen Schmerz spürte, den Hazrat Mirza über den zweiten Kalifen ihm gegenüber äußerte, über seine Bildung, ließ er den ersten Kalifen zu sich rufen und sagte zu ihm, dass Mirza sich beschweren würde, dass Mahmud nichts könne. Daraufhin nahm der erste Kalif einen Test von mir ab, nahm der verheißene Messias einen Test von mir ab, indem er 3-4 Zeilen niederschrieb, die ich kopieren sollte und niederschreiben sollte. Und diesen Test habe ich bravourös gemeistert, denn das Kopieren eines Textes ist nicht schwer, und ich habe sehr langsam geschrieben. Ich habe Alif und Ba sehr langsam kopiert, denn das Kopieren einer Abschrift ist nicht so schwierig. Und der verheißene Messias, nachdem Mirza Mahmud Ahmad Sahib das geschafft hatte, sagte: Schauen Sie doch, das ist doch genau so wie mein Brief. Er kann also schon so gut schreiben wie ich. Und Sie beschweren sich? Der erste Kalif sagte oftmals zu ihm, dass er zu ihm kommen sollte und einfach zuhören sollte, während er ihm den heiligen Koran, dessen Übersetzung, die Bukhari und deren Übersetzung vorlesen würde. Und wenn es Stellen gab, die erklärungsbedürftig waren, erläuterte er mir diese. Ansonsten ging er durch den heiligen Koran sehr zügig durch mit mir. Innerhalb von 3 Monaten waren wir mit dem heiligen Koran und dessen Übersetzung durch. Und ich hatte dem ersten Kalifen gesagt, dass der verheißene Messias mir angeordnet hat, vom ersten Kalifen Koran und Bukhari zu lernen, obwohl es immer wieder längere Ausfälle gab. Aber gemäß der Anweisung des verheißenen Messias habe ich auch die Kenntnis in der Medizin vom ersten Kalifen anhu zu lernen begonnen. Am zweiten Tag der zweite Kalif berichtet, dass er mit seinem Cousin diese Klasse bei dem ersten Kalifen über die medizinischen Kenntnisse besuchte, und sein Cousin bereits am zweiten Tag zu seiner Mutter sagte, dass sie ihn vorzeitig wecken sollte, weil der erste Kalif etwas später zu der Stätte käme und die Kranken behandle, und ich würde gerne die Kranken, bevor er kommt, behandeln und ihnen Medikamente verschreiben.
und das Ganze am zweiten Tag schon. Wir unter Berücksichtigung dieser Bildung und dieser Zustände, in denen er diese wenige Bildung erhalten hat, wenn wir dann sehen, wie großartig seine Ansprachen sind, die tiefe Verständnis des Heiligen Korans, die darin ersichtlich ist, es ist ein großes Zeichen dafür, dass es Allah war, der ihm lehrte und hinter ihm stand. Im Jahre 1906 hielt er seine erste Ansprache in der Jalsa Salana und die Wirkung, die diese Rede bei den Zuhörern hinterließ, wird aus der Aussage eines Gefährten des verheißenen Messias Islam ersichtlich. Er sagt, dieser großartige Stern, dieser Mahmud, als er aufstand, über Schirk, Gottgleichstellung zu sprechen, es war eine großartige Rhetorik und mit einem so jungen Alter diese Stabilität und Kontinuität und Integrität in den Gedanken, das ist ein Zeichen dafür, wie großartig der verheißene Messias und seine Prophetenschaft ist, die sich in Form der Erziehung auf seinen Sohn übertragen hat. In diesem jungen Alter hat sich seine Entwicklung trotz dieser unsäglichen Umstände gezeigt, dass er derjenige sein wird, für den jedes Wort dieser Prophezeiung in Erfüllung gehen wird. An einer Stelle sagte der verheißene Messias, Islam, dass Mir Mahmud so viel Enthusiasmus und Elan für den Dienst der Sache Allahs und den Glauben Allahs in seinem Herzen hegt, dass es mich sehr oft beeindruckt und ich sehr viel für ihn bete, und möge Allah all diese frohe Kundschaften zu seinen Gunsten in Erfüllung gehen lassen. Hazrat Mirza Tahir Ahmad Sahib hat in der Biografie des zweiten Kalifen geschrieben, dass nach dem Ableben des zweiten er schreibt, dass als der erste Kalif gewählt wurde, der zweite Kalif damals, Mir Mahmud Ahmad Sahib, 19 Jahre alt war und zu seiner eigenen Khilafat-Wahl war er ungefähr 26 Jahre alt. Seine Gedanken waren die eines großartigen, weisen Gelehrten. Die Art, wie er sprach, war frei von jeglicher gekünstelten Art und sehr viel Erkenntnis war darin enthalten, was er sagte. Nach dem Ableben des verheißenen Messias Islam hielt er seine Ansprache mit 19 Jahren und darüber sagte Hazrat Maulvi Sher Ali Sahib, was ich an dieser Stelle auch erwähnen möchte, ist die erste Rede vom zweiten Kalifen, also Hazrat Maulvi Sahib
Er spricht also gerade über die Ansprache, die er nach dem Ableben des verheißenen Messias Islam als erste Rede hielt. Der zweite Kalif war an der rechten Seite des Kalifen, des ersten Kalifen, auf dem Pult. Und in dieser Rede waren zwei bemerkenswerte Dinge. Zum einen, dass seine Stimme und seine Art und Weise und seine Rhetorik absolut der Art und Weise der Rede des verheißenen Messias Islam entsprach. Und es war nicht viel Zeit vergangen, seitdem wir den verheißenen Messias Islam zu seinem Schöpfer verabschiedet hatten, und das hat uns die Erinnerung an ihn wiederbelebt. Und es war eine göttliche Stimme, die unsere Herzen erreichte und Tränen in unseren Augen auslöste. Und diejenigen, die Tränen in den Augen hatten, unter ihnen war auch ich. Das war eine Stimme, die direkt offenbarte, dass der Geist des verheißenen Messias Islam in ihm manifestiert wurde, und als würde diese Stimme sagen, das ist mein verheißener Sohn. Und die zweite bemerkenswerte Sache an seiner Rede war, als er mit seiner Rede fertig wurde, der erste Kalif, der sein ganzes Leben dem Studium des Heiligen Korans gewidmet hatte, sagte nach der Ansprache des Mir Mahmud Ahmad Sahib, dem damaligen 19-jährigen Jugendlichen, dass auch er durch die verschiedenen Erläuterungen der Verse und tiefen Erkenntnisse, die der zweite Kalif in seiner Rede, worüber er in seiner Rede sprach, für ihn sogar neu waren, also auch für den ersten Kalifen neue Aspekte und Erkenntnis und Aspekte der Erkenntnis enthalten waren. Wer hat ihm all diese Erkenntnis gewährt? Das ist dem gleichzusetzen, was Allah in Bezug auf Hazrat Yusuf a.s. im Heiligen Koran sagt, als er zu einem reifen Alter wurde, haben wir ihm Wissen und Weisheit gewährt, und genauso belohnen wir jene, die fromme Taten vollbringen. Er hat also in dieser Ansprache nicht nur vorhandenes Wissen eingebaut und wiedergegeben, sondern unentdeckte tiefe Erkenntnisse offenbart. Und das, was Allah im Heiligen Koran sagt, La yamassu ilal mutahharun, also niemand kann ihn durchdringen bzw. berühren, ohne diejenigen, die gereinigt wurden. Dieses junge Alter, direkt nach der Pubertät und dem Teenageralter, dieses tiefe Wissen, was er von sich gab, war ein Stempel dafür, dass er zu denjenigen gehört, die von Allah gereinigt worden sind und demnach einen Zugang zum Heiligen Koran, zu der Bedeutung des Heiligen Korans besitzen. Im März 1913 hat ein Nicht-Ahmadi Journalist Guardian besucht und einige Tage dort geweilt und ist wieder zurückgegangen, und danach hat er ein großes Statement
über seine Eindrücke abgegeben und sagte, dass er Mirza Mahmud, dass er sich sehr gefreut hat und sehr beeindruckt ist von der Persönlichkeit von Mirza Mahmud Ahmad Sahib. Er ist sehr freundlich, liebevoll, ein sehr einfacher Mensch, aber auch ein sehr großer Gelehrter. Die wenigen Gespräche, die wir über die Zukunft von Hindustan, von Indien führen konnten, hat er in der Reflexion der Geschehnisse, die früher der Weltgeschehnisse und der Geschichte großartig erläutert und analysiert. Und das alles ist vor der Khilafat, was ich hier erwähne, sagte Sur. Ich bin ihm sehr, sehr dankbar für seine großartige Gastfreundschaft und die Liebe, mit der er mit mir Gespräche führte. Ich werde über sein Wissen, für sein Wissen und für seine liebevolle Art ihn immer ehren. Ein Gefährte sagt, ich habe um 1890 das Bett auf der Hand des verheißenen Messias Islam abgelegt und war des Öfteren zu Besuch beim verheißenen Messias Islam und habe den zweiten Kalifen seit seinem Kindesalter unter Beobachtung gehabt, ihn immer beobachtet, und ich habe immer gesehen, dass er sehr viel Sinn und sehr viel Elan für den Glauben besitzt und immer anwesend ist, um die Durus zu verfolgen, stets in den Gebeten mit dabei ist und vertieft ist. Und eines Tages sah ich, als er an einer Sajda war und weinte, denn er hegte großartige Liebe zu Gott und seinen Geliebten. Ein weiteres Ereignis darüber, wie sehr er sich in Sajdat niederwarf und lange Gebete verrichtet hat, und gerade auch in einem Alter, in dem man eigentlich unbekümmert ist und weil wenig Verantwortung auf einem lastet, auch wenig Kummer bereitet, und deshalb man sich in der Regel nicht darum kümmert, aber in einem solchen Alter sieht man, dass ein Jugendlicher lange Niederwerfungen vollzieht und viel darin weint. Und also Mirza Tahir Ahmad Sahib schreibt, dass dieser Eindruck verblüffte auch einen Gefährten, der, nachdem er das Bett auf der Hand des Verheißenen abgeleistet hatte, sich sehr weit in Spiritualität und Gottesdienst entwickelte. Und dieser sagte, Sheikh Ghulam Ahmad Sahib, einmal habe ich mir vorgenommen, ich werde die ganze Nacht, das sagt der Gefährte des verheißenen Messias, ich hatte mir vorgenommen, die ganze Nacht in Masjid Mubarak zu vollbringen und dort Nawafil zu verrichten. Er berichtet, als ich dem nachkam und in die Moschee ging, sah ich, dass ein Mann bereits in der Moschee ist und sehr vertieft ist in Gebeten und in Niederwerfungen und sehr viel weinte, sodass ich kaum beten konnte, aber auch ich begab mich in meinem Gebet, und
in meinem Gebet betete ich zu Allah, dass er die Gebete dieser Person erhöhen sollte. Und ich war neugierig zu wissen, wer diese Person ist. Und als diese mit seinen Nawafil zu Ende war, ging ich hinüber und schaute diese Person an. Das war Mir Mahmud Ahmad Sahib. Ich war sehr beeindruckt und fragte ihn: Mir, was hast du denn heute von Gott alles erflehen können? Er sagte, ich habe für die Wiederbelebung und Stärkung des Islam gebetet. Und das zeigt eigentlich, dass in diesem jungen Teenageralter er schon einen sehr, sehr großen Schmerz und Entschlossenheit für den Dienst des Islam in sich trug. Über ein Gebet, welches er 1909 sprach und in einem Magazin davon berichtete. Er sagt, ich habe Recherche getrieben für einen Artikel für das Magazin Tashhis al-Zuhan und ich habe ein Gebet im letzten Ramadan gebetet gehabt und mir wurde von Gott angewiesen und in meinem Herzen gesetzt, dieses Gebet auch anderen zu sagen, dass auch diese dieses Gebet beten würden, denn man weiß nie, wen Allah erhöht und aus welchem Munde dieses Gespräch kommt, welches Allah annimmt. Deshalb wollte ich dies auch in diesem Artikel niederschreiben, damit es die Leute lesen und auch beten. Und dieses Gebet war: O mein Herr, O Schöpfer dieser Welt, O du, der die Winde in dieser Welt dreht, O du Herr, der seit Anbeginn dieser Welt, seit Adam bis jetzt Hunderttausende für die Rechtleitung der Menschheit entsandt hast. O du, der einen großartigen Menschen wie dem heiligen Propheten Sallam entsandt hast. O du, der einen Diener des heiligen Propheten in Form des verheißenen Messias des Islam zu den Menschen schicktest. Allein zu dir, ja, allein zu dir beuge ich mich vor dich beuge ich mich und werfe mich nieder als ein sehr demütiger und nichtsnütziger Diener von dir. Ich war nichts und du machtest aus mir das, was du aus mir machtest. Ich war unbekannt und konnte nicht einmal meine Bedürfnisse äußern und du kümmertest dich für meine Bedürfnisse und für meine Belange und gabst mir Entwicklung. Oh, mein Leben, du hast Adam zu meinem befohlen, mein Vater zu sein und Eva befohlen, meine Mutter zu sein und deinen Diener bestimmt, der in deinen Augen Ehre besaß und ihn zu meinem Meister gemacht, sodass er eine Fürbitte einlegt für mich bei dir. Ich war ein Sündiger und du hast mir vergeben. Ich war ein fehlerhafter Mensch und du überschattetest und bedecktest meine Fehler. Ich war schwach und du hast mir stets geholfen. Ich war unkundig und du zeigtest mir den Weg und nahmst mir an meine Hand. Ich konnte nicht sehen und du gabst mir die Sicht. Ich kannte deine Großartigkeit nicht und du gabst mir deine Erkenntnis. Du hast deine Manifestation
mir offenbart, mir geholfen. Als ich traurig war, hast du mich froh gestimmt. Als ich betrübt war, hast du mich motiviert. Als ich weinte, hast du mich zum Lachen gebracht. Du hast mir dein Gesicht gezeigt. Du hast mir deine Versprechen gegeben und in Erfüllung gebracht. Und niemals hast du deine Versprechen gebrochen. Und ich habe dir Dinge versprochen und nicht eingehalten. Ich wurde zum Sündigen und du vergabst mir. Ich weiß nicht, ob du jemandem gegenüber so viel Erbarmen zeigtest, wie mir gegenüber, wie einem Sündigen wie mir gegenüber. Ein solcher Liebender wie du, einen solchen Liebenden wie dich, kann man sich nicht einmal in seinen Gedanken ausmalen und erdenken. Ich kann mich nicht einmal daran erinnern, dass du mich verlassen hattest und mir meine Gebete nicht angenommen hast. Ich komme mit aufrichtigem und wahrem Herzen zu dir und werfe mich nieder vor dir. Erhöhe mein Gebet. O mein Herr, der saubere und reine bist, mein Volk ist vor dem Verderben. Viele nennen sich Ahmadis. Aber was bringt es, wenn ihre Herzen nicht rein sind? Was geht es dich an, gehen diese dich an? Was kümmern sich diese, wenn deren Herzen nicht rein sind? O mein Herr, erbarme diesen und pflege in ihnen die Liebe zum Glauben und den Eifer zum Glauben, wie es in den Herzen der Sahaba war, ein. O mein Herr, die Gebete deines verheißenen Messias sollten für diese in Erfüllung gehen. O mein Herr, bewahre mein Volk vor allen Prüfungen und vor allen Plagen und Heimsuchungen, so dass sie ein Volk werden würden und dass sie eine Einheit werden würden, eine Gruppe werden würden, die du für dich auserkoren würdest. Diese mögen stets dem Satan und seinen Versuchungen statthalten können. O mein Herr, erhöhe mein Gebet. Amin, Ya Rabbul Alamin. Das ist ein Gebet, das er sprach, als er allein 20 Jahre alt war. Das war der Schmerz, den seine Brust trug für das Volk. Möge Allah tausende Segnungen und Barmherzigkeiten auf ihn herniedersenden. Es war jener Diener, der gemäß der Prophezeiung des verheißenen Messias Islam Tag und Nacht alles unternommen hat für den Sieg des Glaubens und dafür, dass der Sinn für die Erscheinung des verheißenen Messias Islam erfüllt wird. Möge Allah uns in seiner Nachahmung ebenfalls zu Dienern machen für seinen Glauben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر
البغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر